Drittes Buch, Psalm 73 bis 89 Psalm 73, ein Psalm Asafs Nur gut ist Gott gegen Israel, gegen die, welche reinen Herzens sind. Ich aber, fast wäre ich gestrauchelt mit meinen Füßen, wie leicht hätte ich einen Fehltritt getan. Denn ich beneidete die Übermütigen, als ich das Wohlergehen der Gottlosen sah. Denn sie leiden keine Qual bis zu ihrem Tod, und ihr Leib ist wohlgenährt. Sie leben nicht in der Not der Sterblichen und sind nicht geplagt wie andere Menschen. Darum ist Hochmut ihr Halsschmuck, und Gewalttat ist das Gewand, das sie umhüllt. Ihr Gesicht strotzt von Fett, sie bilden sich sehr viel ein. Sie höhnen und reden boshaft von Bedrückung, hochfahrend reden sie. Sie reden, als käme es vom Himmel. Was sie sagen, muss gelten auf Erden. Darum wendet sich auch sein Volk ihnen zu, und es wird von ihnen viel Wasser aufgesogen. Und sie sagen, wie sollte Gott es wissen, hat denn der höchste Kenntnis davon? Siehe, das sind die Gottlosen, denen geht es immer gut, und sie werden reich. Ganz umsonst habe ich mein Herz rein erhalten und meine Hände in Unschuld gewaschen. Denn ich bin doch den ganzen Tag geplagt worden, und meine Züchtigung war jeden Morgen da. Wenn ich gesagt hätte, ich will ebenso reden, siehe, so hätte ich treulos gehandelt am Geschlecht deiner Söhne. So sann ich denn nach, um dies zu verstehen, aber es war vergebliche Mühe in meinen Augen, bis ich in das Heiligtum Gottes ging und auf ihr Ende Acht gab. Fürwahr, du stellst sie auf schlüpfrigen Boden, du lässt sie fallen, daß sie in Trümmer sinken. Wie sind sie so plötzlich verwüstet worden? Sie sind untergegangen und haben ein Ende mit Schrecken genommen. Wie man einen Traum nach dem Erwachen verschmäht, so wirst du, o Herr, wenn du dich aufmachst, ihr Bild verschmähen. Als mein Herz verbittert war und ich in meinen Nieren das Stechen fühlte, da war ich töricht und verstand nichts. Ich verhielt mich wie ein Vieh gegen dich. Und dennoch bleibe ich stets bei dir. Du hältst mich bei meiner rechten Hand. Du leitest mich nach deinem Rat und nimmst mich danach in Herrlichkeit auf. Wen habe ich im Himmel außer dir? Und neben dir begehre ich nichts auf Erden. Wenn mir auch Leib und Seele vergehen, so bleibt doch Gott ewiglich meines Herzens Fels und mein Teil. Denn siehe, die fern von dir sind, gehen ins Verderben. Du vertilgst alle, die dir hurerisch die Treue brechen. Mir aber ist die Nähe Gottes köstlich. Ich habe Gott, den Herrn, zu meiner Zuflucht gemacht, um alle deine Werke zu verkünden. Psalm 74 Ein Maskil von Asaph O Gott, warum hast du uns verworfen für immer? Warum raucht dein Zorn gegen die Schafe deiner Weide? Gedenke an deine Gemeinde, die du vor Zeiten erworben, an den Stamm deines Erbteils, den du erlöst hast, an den Berg Zion, auf dem du Wohnung genommen hast. Erhebe deine Schritte zu dem Ort, der so lange in Trümmern liegt. Alles hat der Feind verderbt im Heiligtum. Deine Widersacher brüllen in deiner Versammlungsstätte. Sie haben ihre Banner als Zeichen aufgestellt. Es sieht aus, als schwänge man oben im Dickicht des Waldes die Axt. Und jetzt zerschlagen sie all ihr Schnitzwerk mit Beilen und mit Hämmern. Sie stecken dein Heiligtum in Brand. Sie entweihen die Wohnung deines Namens bis auf den Grund. Sie sprechen in ihren Herzen. Lasst uns sie alle unterdrücken. Sie verbrennen alle Versammlungsstätten Gottes im Land. Unsere eigenen Zeichen sehen wir nicht. Es ist kein Prophet mehr da. Und niemand bei uns weiß, wie lange. O Gott, wie lange darf der Widersacher schmähen? Soll der Feind deinen Namen immer fortlästern? Warum ziehst du deine Hand zurück, deine Rechte? Ziehe sie hervor aus deinem Gewand. Mache ein Ende. Gott ist ja mein König von Urzeit her, der Rettung gab in diesem Land. Du teiltest das Meer durch deine Kraft. Du zerschlugst die Köpfe der Drachen auf dem Wasser. Du zerschmettertest die Häupter des Leviathan. Du gabst ihn dem Volk der Wüstenbewohner zur Speise. Du ließest Quellen und Bäche hervorbrechen. Du legtest Ströme trocken, die sonst beständig fließen. Dein ist der Tag. Dein ist auch die Nacht. Du hast den Mond und die Sonne bereitet. Du hast alle Grenzen des Landes festgesetzt. Sommer und Winter hast du gemacht. Gedenke daran, Herr, wie der Feind dich schmäht und wie ein schändliches Volk deinen Namen lästert. Gib die Seele deiner Turteltaube nicht dem Raubtierpreis und vergiß das Leben deiner Elenden nicht für immer. Schau hin auf den Bund, denn die Schlupfwinkel des Landes sind voll Räuberhöhlen. Lass den Unterdrückten nicht beschämt davon gehen, sondern lass die Elenden und Armen deinen Namen preisen. Steh auf, oh Gott, führe deine Sache hinaus. Gedenke an die Schmach, die dir täglich von dem Schändlichen widerfährt. Vergiß nicht das Geschrei deiner Widersacher, den Lärm deiner Feinde, der ständig emporsteigt. Psalm 75 Dem Vorsänger verdirb nicht Ein Psalmlied von Asaph Wir danken dir, oh Gott, wir danken dir, denn nahe ist dein Name. Man verkündet deine Wundertaten. Wenn ich finde, dass die Zeit da ist, so werde ich recht richten. Mag die Erde wanken und alle ihre Bewohner, ich habe ihre Säulen festgestellt. Ich sprach zu den Übermütigen, seid nicht übermütig. Und zu den Gottlosen, erhebt nicht das Horn. Erhebt euer Horn nicht hoch, redet nicht mit frechem, porgerecktem Hals. Denn weder von Osten noch von Westen, auch nicht von der Wüste her, kommt Erhöhung, sondern Gott ist der Richter. Den einen erniedrigt, den anderen erhöht er. Denn ein Becher ist in der Hand des Herrn gefüllt mit schäumendem Würzwein. Davon schenkt er ein. Sogar seine Hefen müssen schlürfen und trinken, alle Gottlosen auf Erden. Ich aber will es ewig verkünden, dem Gott Jakobs will ich Lob singen, und alle Hörner der Gottlosen will ich abhauen, aber die Hörner des Gerechten sollen erhöht werden. Psalm 76 Dem Vorsänger mit Seitenspiel Ein Psalmlied von Asaph Gott ist in Judah bekannt, sein Name ist groß in Israel, in Salem ist sein Zelt und seine Wohnung in Zion. Dort zerbricht er die Blitze des Bogens, Schild, Schwert und Kriegsgerät. Glanzvoll bist du, Mächtiger, über den Bergen von Beute. Die Tapferen werden ausgeplündert, sie sinken in ihren Schlaf, und den Kriegsleuten versagen die Hände. Von deinem Schelten, O Gott Jakobs, sinken Ross und Reiter in tiefen Schlaf. Du bist zu fürchten, und wer kann vor deinem Angesicht bestehen, wenn dein Zorn entbrennt? Wenn du das Urteil vom Himmel erschallen lässt, erschrickt die Erde und hält sich still, wenn Gott sich erhebt zum Gericht, um zu retten alle Elenden im Land. Denn der Zorn des Menschen muss dich preisen, mit dem Rest der Zornesflammen gürtest du dich. Legt Gelübde ab und erfüllt sie dem Herrn, eurem Gott. Von allen Seiten soll man Geschenke bringen dem Furchtgebietenden. Er beschneidet den Mut der Fürsten und ist furchtbar gegen die Könige auf Erden. Psalm 77 Dem Vorsänger für Jedutun Ein Psalm Asafs Ich rufe zu Gott und will schreien. Zu Gott rufe ich, und er wolle auf mich hören. Zur Zeit meiner Not suche ich den Herrn. Meine Hand ist bei Nacht ausgestreckt und ermüdet nicht. Meine Seele will sich nicht trösten lassen. Denke ich an Gott, so muß ich seufzen. Sinne ich nach, so ermattet mein Geist. Du hältst meine Augenlider offen, ich werfe mich hin und her und kann nicht reden. Ich gedenke an die alte Zeit, an die Jahre der Urzeit. Ich gedenke an mein Seitenspiel in der Nacht. Ich sinne in meinem Herzen nach und es forscht mein Geist. Wird denn der Herr auf ewig verstoßen und niemals wieder gnädig sein? Ist's denn ganz und gar aus mit seiner Gnade und ist die Verheißung zunichte für alle Geschlechter? Hat denn Gott vergessen, gnädig zu sein und im Zorn seine Barmherzigkeit verschlossen? Und ich sage, ich will das erleiden, die Änderungen, welche die rechte Hand des Höchsten getroffen hat. Ich will gedenken an die Taten des Herrn. Ja, ich gedenke an deine Wunder aus alter Zeit. Und ich sinne nach über alle deine Werke und erwäge deine großen Taten. O Gott, dein Weg ist heilig. Wer ist ein so großer Gott wie du, o Gott? Du bist der Gott, der Wunder tut, du hast deine Macht erwiesen an den Völkern, du hast dein Volk erlöst mit deinem Arm, die Kinder Jakobs und Josefs. Als dich, o Gott, die Wasser sahen, als dich die Wasser sahen, da brausten sie. Ja, das Meer wurde aufgeregt. Die Wolken gossen Wasser aus, es donnerte im Gewölk, und deine Pfeile fuhren daher. Deine Donnerstimme erschallte im Wirbelwind, Blitze erhellten den Erdkreis, die Erde erbebte und zitterte. Dein Weg führte durch das Meer und dein Pfad durch gewaltige Fluten und deine Fußstapfen waren nicht zu erkennen. Du führtest dein Volk wie eine Herde durch die Hand von Mose und Aaron. Psalm 78 Ein Maskil von Asaph Höre, mein Volk, meine Lehre, neigt eure Ohren zu den Reden meines Mundes. Ich will meinen Mund zu einer Gleichnisrede öffnen, will Rätsel vortragen aus alter Zeit. Was wir gehört und gelernt haben und was unsere Väter uns erzählt haben, das wollen wir ihren Kindern nicht vorenthalten, sondern den Ruhm des Herrn erzählen dem späteren Geschlecht, seine Macht und seine Wunder, die er getan hat. Denn er hat ein Zeugnis aufgerichtet in Jakob und ein Gesetz gegeben in Israel, und er gebot unseren Vätern, es ihren Kindern zu verkünden, damit das spätere Geschlecht es wisse, die Kinder, die noch geboren werden sollten, damit auch sie aufständen und es ihren Kindern erzählten, damit diese auf Gott ihr Vertrauen setzten und die Taten Gottes nicht vergessen und seine Gebote befolgten und nicht würden wie ihre Väter ein trotziges und widerspenstiges Geschlecht, ein Geschlecht, das kein festes Herz hatte und dessen Geist nicht treu war gegen Gott. Die Söhne Ephraims waren wie gerüstete Bogenschützen, die sich umwenden am Tag der Schlacht. Sie bewahrten den Bund Gottes nicht und weigerten sich, nach seinem Gesetz zu wandeln, und sie vergaßen seine Taten und seine Wunder, die er sie hatte sehen lassen. Vor ihren Vätern hatte er Wunder getan, im Land Ägypten, im Gebiet von Zuan. Er spaltete das Meer und führte sie hindurch und türmte die Wasser auf wie einen Damm. Er leitete sie bei Tag mit einer Wolke und mit dem Licht eines Feuers durch die ganze Nacht. Er spaltete Felsen in der Wüste und tränkte sie wie mit großen Fluten. Er ließ Bäche aus dem Felsen hervorspringen und Wasser herabfließen in Strömen. Dennoch fuhren sie fort, gegen ihn zu sündigen und den Höchsten zu erzürnen in der Wüste. Und sie versuchten Gott in ihrem Herzen, indem sie Speise forderten für ihr Gelüste. Und sie redeten gegen Gott und sprachen, kann Gott uns wohl einen Tisch bereiten in der Wüste? Siehe, er hat den Felsen geschlagen, das Wasserflossen und Bäche sich ergossen, kann er aber auch Brot geben? Wird er seinem Volk Fleisch verschaffen? Darum, als der Herr das hörte, da wurde er zornig und Feuer entbrannte gegen Jakob. Ja, Zorn stieg auf über Israel, weil sie Gott nicht glaubten und nicht auf seine Rettung vertrauten. Und doch hatte er den Wolkendroben geboten und die Türen des Himmels geöffnet und hatte Manna auf sie regnen lassen zum Essen und ihnen Himmelskorn gegeben. Der Mensch aß das Brot der Starken. Er sandte ihnen Speise, bis sie satt waren. Er ließ den Ostwind am Himmel hinfahren und führte durch seine Kraft den Südwind herbei. Er ließ Fleisch auf sie regnen wie Staub und Geflügel wie Sand am Meer und ließ sie mitten in ihr Lager fallen, ringsum ihre Wohnung her. Da aßen sie und wurden völlig satt. Er gewährte ihnen, wonach sie gelüstet hatten. Sie hatten ihre Begierde noch nicht gestillt und ihre Speise war noch in ihrem Mund, da erhob sich der Zorn Gottes gegen sie und er tötete die Vornehmsten unter ihnen und die auserwählten Krieger Israels streckte er nieder. Trotz alledem sündigten sie weiter und glaubten nicht an seine Wunder. Darum ließ er ihre Tage wie einen Hauch vergehen und ihre Jahre in Schrecken. Wenn er sie schlug, so fragten sie nach ihm und kehrten wieder um und suchten Gott, und sie gedachten daran, dass Gott ihr Fels ist und Gott der Höchste ihr Erlöser. Aber sie heuchelten vor ihm mit ihrem Mund und logen mit ihren Zungen, denn ihr Herz war nicht aufrichtig gegen ihn, und sie hielten nicht treu an seinem Bund fest. Er aber war barmherzig und vergab die Schuld und vertilgte sie nicht, und oftmals wandte er seinen Zorn ab und erweckte nicht seinen ganzen Grimm, denn er dachte daran, dass sie Fleisch sind, ein Hauch, der dahin fährt und nicht wiederkehrt. Wie oft lehnten sie sich gegen ihn auf in der Wüste und betrübten ihn in der Einöde, und sie versuchten Gott immer wieder und bekümmerten den Heiligen Israels. Sie gedachten nicht an seine Hand, an den Tag, als er sie von dem Feind erlöste, als er seine Zeichentat in Ägypten und seine Wunder im Gebiet von Zoan, als er ihre Ströme in Blut verwandelte und ihre Bäche, sodass man nicht trinken konnte, als er Ungeziefer unter sie sandte, dass sie fraß, und Frösche, die sie verderbten, als er dem Vertilger ihren Ertrag gab und der Heuschrecke die Frucht ihrer Arbeit, als er ihre Weinstöcke mit Hagel schlug und ihre Maulbeerbäume durch eine verheerende Wasserflut und ihr Vieh dem Hagel preisgab und ihre Herden den Blitzen, als er gegen sie die Glut seines Zornes entsandte, Wut und Grimm und Drangsal, eine ausgesandte, scharfer, derbenbringender Engel, als er seinem Zorn den Lauf ließ, ihre Seele nicht vor dem Tod bewahrte, sondern ihr Leben der Pest preisgab, als er alle Erstgeburt in Ägypten schlug, die Erstlinge der Kraft in den Zelten Hams, und er ließ sein Volk ausziehen wie Schafe und leitete sie wie eine Herde in der Wüste und führte sie sicher, daß sie sich nicht fürchteten, ihre Feinde aber bedeckte das Meer, und er brachte sie in sein heiliges Land zu diesem Berg, den seine Rechte erworben hat, und er vertrieb die Heiden vor ihnen her und teilte ihnen das Erbe aus mit der Messschnur und ließ in ihren Zelten die Stämme Israels wohnen. Aber sie versuchten Gott den Höchsten und waren widerspenstig gegen ihn und bewahrten seine Zeugnisse nicht, sondern sie wichen zurück und fielen ab wie ihre Väter. Sie gingen fehl wie ein trügerischer Bogen, und sie reizten ihn zum Zorn durch ihre Höhen und zur Eifersucht durch ihre Götzenbilder. Gott hörte es und geriet in Zorn, und er verabscheute Israel sehr. Und er verließ seine Wohnung in Silo, das Zelt, das er unter den Menschen aufgeschlagen hatte, und er gab seine Macht in Gefangenschaft und seine Herrlichkeit in Feindeshand. Er überlieferte sein Volk dem Schwert und war zornig über sein Erbe. Seine jungen Männer verzehrte das Feuer, und seine Jungfrauen mußten ohne Brautlied bleiben, seine Priester fielen durchs Schwert und seine Witwen konnten keine Totenklage halten. Da erwachte der Herr wie ein Schlafender, wie ein Held, der aufjauchzt vom Wein, und er schlug seine Feinde in die Flucht. Ewige Schande fügte er ihnen zu. Und er verwarf das Zelt Josefs und erwählte nicht den Stamm Ephraim, sondern er erwählte den Stamm Judah, den Berg Zion, den er liebt. Und er baute sein Heiligtum gleich Himmelshöhen, gleich der Erde, die er auf ewig gegründet hat. Und er erwählte seinen Knecht David und nahm ihn von den Schafhürden weg. Als er den tragenden Schafen nachging, holte er ihn, dass er Jakob weiden sollte, sein Volk, und Israel sein Erbe. Und er weidete sie mit aller Treue seines Herzens und leitete sie mit weiser Hand. Psalm 79 Ein Psalm Asaphs O Gott, es sind Heiden in dein Erbteil eingedrungen. Sie haben deinen heiligen Tempel verunreinigt und Jerusalem zu Trümmerhaufen gemacht. Sie haben die Leichname deiner Knechte den Vögeln des Himmels zur Speise gegeben, das Fleisch deiner Getreuen den wilden Tieren. Sie haben ihr Blut vergossen wie Wasser rings um Jerusalem her, und niemand hat sie begraben. Wir sind ein Hohn geworden für unsere Nachbarn, zu Spott und Schande denen, die uns umgeben. Wie lange, o Herr? Willst du ewig Licht zürnen? Soll dein Eifer wie Feuer brennen? Gieße deinen Grimm über die Heiden aus, die dich nicht kennen, und über die Königreiche, die deinen Namen nicht anrufen. Dein Mann hat Jakob gefressen, und seine Wohnung haben sie verwüstet. Rechne uns nicht die Verschuldungen unserer Vorfahren an. Dein Erbarmen komme uns eilends entgegen, denn wir sind sehr geschwächt. Hilf uns, du Gott unseres Heils, um der Ehre deines Namens willen, und rette uns und vergib uns unsere Sünden um deines Namens willen. Warum sollen die Heiden sagen, wo ist nun ihr Gott? Lass unter den Heiden offenbar werden vor unseren Augen die Rache für das vergossene Blut deiner Knechte. Lass vor dich kommen das Seufzen des Gefangenen, bewahre durch deinen gewaltigen Arm, die dem Tod geweihten, und vergilt unseren Nachbarn siebenfältig in ihren Schoß, ihren Hohn, womit sie dich herverhöhnt haben. Wir aber, dein Volk und die Schafe deiner Weide, wir wollen dir ewiglich danken und deinen Ruhm erzählen von Geschlecht zu Geschlecht. Psalm 80 Dem Vorsänger nach der Melodie Lilien Ein Zeugnis von Asaph Ein Psalm Du Hirte Israels, höre, der du Josef führst wie Schafe, der du thronst über den Cherubim, leuchte hervor, erwecke deine Macht vor Ephraim, Benjamin und Manasseh und komme zu unserer Rettung. O Gott, stelle uns wieder her und lass dein Angesicht leuchten, so werden wir gerettet. O Herr, Gott der Heerscharen, wie lange noch raucht dein Zorn beim Gebet deines Volkes. Du speist sie mit Tränenbrot und tränkst sie mit deinem großen Krug voll Tränen. Du machst uns zum Zankapfel für unsere Nachbarn und unsere Feinde spotten untereinander. O Gott der Heerscharen, stelle uns wieder her und lass dein Angesicht leuchten, so werden wir gerettet. Einen Weinstock hast du aus Ägypten herausgebracht, du hast die Heidenvölker vertrieben und ihn gepflanzt, du machtest Raum vor ihm, daß er Wurzeln schlug und das Land erfüllte. Sein Schatten bedeckte die Berge und seine Ranken die Zedern Gottes. Er streckte seine Zweige aus bis ans Meer und seine Schosse bis zum Strom. Warum hast du nun seine Mauer niedergerissen, daß alle ihn zerpflücken, die vorübergehen? Der Eber aus dem Wald zerwühlt ihn und die wilden Tiere des Feldes weiden ihn ab. O Gott der Heerscharen, kehre doch zurück! Blicke vom Himmel herab und sieh und nimm dich dieses Weinstocks an und des Setzlings, den deine Rechte gepflanzt, des Sohnes, den du dir großgezogen hast. Er ist mit Feuer verbrannt, er ist abgeschnitten, vor dem Schelten deines Angesichts sind sie umgekommen. Deine Hand sei über dem Mann deiner Rechten, über dem Sohn des Menschen, den du dir großgezogen hast. So werden wir nicht von dir weichen. Belebe uns, so wollen wir deinen Namen anrufen. O Herr, Gott der Heerscharen, stelle uns wieder her, lass dein Angesicht leuchten, so werden wir gerettet. Psalm 81 Dem Vorsänger auf der Gittitt von Asaf Singt fröhlich Gott, der unsere Stärke ist, jauchzt dem Gott Jakobs, stimmt ein Lied an und nehmt das Tambourin zur Hand, die liebliche Laute samt der Harfe, stoßt am Neumond in das Horn, am Vollmond zum Tag unseres Festes, denn das ist eine Satzung für Israel, es ist eine Verordnung des Gottes Jakobs. Er setzte es ein als Zeugnis für Josef, als er auszog gegen das Land Ägypten. Eine Sprache, die ich nicht kannte, höre ich. Ich habe die Last von seiner Schulter genommen, seine Hände sind den Tragkorb losgeworden. Als du mich anriefst in der Not, da brachte ich dir Rettung, ich antwortete dir im Donnergewölk und prüfte dich am Haderwasser. Höre, mein Volk, ich will dich ermahnen, Israel, wenn du mir doch Gehör schenken wolltest. Kein anderer Gott soll bei dir sein und einen fremden Gott bete nicht an. Ich bin der Herr, dein Gott, der dich heraufgeführt hat aus dem Land Ägypten. Tue deinen Mund weit auf, so will ich ihn füllen. Aber mein Volk hat meiner Stimme nicht gehorcht und Israel war mir nicht zu willen. Da gab ich sie dahin in die Verstocktheit ihres Herzens, daß sie wandelte nach ihrem eigenen Rat. Oh, daß doch mein Volk mir gehorsam wäre und Israel in meinen Wegen wandelte! Wie bald wollte ich ihre Feinde demütigen und meine Hand wenden gegen ihre Widersacher! Die den Herrn hassen, müßten sich ihm schmeichelnd unterwerfen, ihre Zeit aber würde ewiglich wehren. Und er würde sie mit dem besten Weizen speisen, ja, mit Honig aus dem Felsen würde ich dich sättigen. Psalm 82 Ein Psalm Asafs Gott steht in der Gottesversammlung, inmitten der Mächtigen richtet er. Wie lange wollt ihr ungerecht richten und die Person des Gottlosen ansehen? Schafft Recht dem Geringen und der Weise, den Elenden und Armen lasst Gerechtigkeit widerfahren. Befreit den Geringen und Bedürftigen, errettet ihn aus der Hand der Gottlosen. Aber sie erkennen nichts und verstehen nichts, sondern wandeln in der Finsternis. Es wanken alle Grundfesten der Erde. Ich habe gesagt, ihr seid Götter und allesamt Söhne des Höchsten, dennoch sollt ihr sterben wie ein Mensch und fallen wie einer der Fürsten. Mache dich auf, oh Gott, richte die Erde, denn du bist Erbherr über alle Völker. Psalm 83 Ein Psalmlied von Asaf Bleibe nicht ruhig, oh Gott, schweige nicht und sei nicht still, oh Gott, denn siehe, deine Feinde toben und die dich hassen, erheben das Haupt. Sie machen listige Anschläge gegen dein Volk, verabreden sich gegen deine Schutzbefohlenen. Sie sprechen, kommt, wir wollen sie vertilgen, dass sie kein Volk mehr seien, dass an den Namen Israel nicht mehr gedacht werde. Ja, sie haben einen einmütigen Beschluss gefasst, sie haben einen Bund gegen dich geschlossen. Die Zelte Edoms und die Ismailiter, Moab und die Hagariter, Gebal und Ammon und Amalek, das Philisterland samt den Bewohnern von Tyrus. Auch Assur hat sich ihnen angeschlossen und ist den Söhnen Lot sein Beistand geworden. Mach es mit ihnen wie mit Midian, wie mit Sisera, wie mit Jabin am Bach Kison, die vertilgt wurden in Endor, zu Dünger wurden fürs Ackerfeld. Mache ihre Edlen wie Oreb und Seb, wie Sebach und Salmunna, alle ihre Fürsten, sie, die sagen, wir wollen für uns in Besitz nehmen die Wohnungen Gottes. Mein Gott, lass sie sein wie ein Blätterwirbel, mache sie wie Stoppeln vor dem Wind, wie ein Feuer, das den Wald verbrennt und wie eine Flamme, welche die Berge versenkt. So verfolge sie mit deinem Ungewitter und schrecke sie mit deinem Sturmwind. Bedecke ihr Angesicht mit Schande, dass sie nach deinem Namen fragen, O Herr. Lass sie beschämt und erschreckt werden für immer, lass sie schamrot werden und umkommen, damit sie erkennen, dass du, dessen Name Herr ist, allein der Höchste bist über die ganze Erde. Psalm 84 Dem Vorsänger auf der Gittitt Von den Söhnen Koras Ein Psalm Wie lieblich sind deine Wohnungen, O Herr der Heerscharen! Meine Seele verlangte und sehnte sich nach den Vorhöfen des Herrn, nun jubeln mein Herz und mein Leib dem lebendigen Gott zu. Hat doch der Sperling ein Haus gefunden und die Schwalbe ein Nest für sich, wo sie ihre Jungen hinlegen kann. Deine Altäre, O Herr der Heerscharen, mein König und mein Gott! Wohl denen, die in deinem Haus wohnen, sie preisen dich alle Zeit. Wohl dem Menschen, dessen Stärke in dir liegt, wohl denen, in deren Herzen gebahnte Wege sind. Wenn solche durch das Tal der Tränen gehen, machen sie es zu lauter Quellen, und der Frühregen bedeckt es mit Segen. Sie schreiten von Kraft zu Kraft, erscheinen vor Gott in Zion. Herr Gott der Heerscharen, höre mein Gebet, du Gott Jakobs, achte darauf! O Gott, unser Schild, sieh doch, blicke auf das Angesicht deines Gesalbten, denn ein Tag in deinen Vorhöfen ist besser als sonst tausend. Ich will lieber an der Schwelle im Haus meines Gottes stehen, als wohnen in den Zelten der Gottlosen. Denn Gott der Herr ist Sonne und Schild. Der Herr gibt Gnade und Herrlichkeit, wer in Lauterkeit wandelt, dem versagt er nichts Gutes. O Herr der Heerscharen, wohl dem Menschen, der auf dich vertraut. Psalm 85 Dem Vorsänger von den Söhnen Koras ein Psalm Herr, du hast deinem Land einst Gnade gewährt, hast das Geschick Jakobs gewendet, hast vergeben die Schuld deines Volkes, hast alle ihre Sünde zugedeckt. Du hast all deinen Grimm hinweggetan, hast dich abgewandt von der Glut deines Zorns. So stelle uns wieder her, du Gott unseres Heils, lass ab von deinem Unmut gegen uns oder willst du ewig mit uns zürnen, deinen Zorn wehren lassen von Geschlecht zu Geschlecht. Willst du uns nicht wieder neu beleben, damit dein Volk sich an dir erfreuen kann? Herr, lass uns deine Gnade schauen und schenke uns dein Heil. Ich will hören, was Gott, der Herr, reden wird, denn er wird Frieden zusagen seinem Volk und seinen Getreuen, nur, dass sie sich nicht wieder zur Torheit wenden. Gewiß ist seine Rettung denen nahe, die ihn fürchten, damit die Herrlichkeit in unserem Land wohne. Gnade und Wahrheit sind einander begegnet, Gerechtigkeit und Friede haben sich geküsst. Die Wahrheit wird aus der Erde sprossen und Gerechtigkeit vom Himmel herabschauen. Dann wird der Herr auch das Gute geben und unser Land wird seinen Ertrag abwerfen. Gerechtigkeit wird vor ihm hergehen und den Weg bereiten für seine Dritte. Psalm 86 Ein Gebet Davids Neige dein Ohr, O Herr, und erhöre mich, denn ich bin elend und arm. Bewahre meine Seele, denn ich bin dir zugetan. Hilf du, mein Gott, deinem Knecht, der sich auf dich verlässt. Sei mir gnädig, O Herr, denn zu dir rufe ich alle Zeit. Erfreue die Seele deines Knechtes, denn zu dir, Herr, erhebe ich meine Seele. Denn du, Herr, bist gut und vergibst gern, und du bist reich an Gnade für alle, die dich anrufen. Vernimm, O Herr, mein Gebet und achte auf die Stimme meines Flehens. Am Tag meiner Not rufe ich dich an, denn du erhörst mich. Dir, Herr, ist keiner gleich unter den Göttern und nichts gleicht deinen Werken. Alle Völker, die du gemacht hast, werden kommen und vor dir anbeten, O Herr, und deinem Namen Ehre geben, denn du bist groß und tust Wunder, du bist Gott, du allein. Weise mir, Herr, deinen Weg, damit ich wandle in deiner Wahrheit. Richte mein Herz auf das eine, dass ich deinen Namen fürchte. Ich will dich preisen, Herr, mein Gott, von ganzem Herzen und deinem Namen Ehre erweisen auf ewig, denn deine Gnade ist groß über mir und du hast meine Seele errettet aus der Tiefe des Totenreichs. O Gott, es sind Vermessene gegen mich aufgestanden und eine Rotte von Gewalttätigen trachtet mir nach dem Leben. Sie haben dich nicht vor Augen. Du aber, Herr, bist ein barmherziger und gnädiger Gott, langsam zum Zorn und von großer Gnade und Treue. Wende dich zu mir und sei mir gnädig. Verleihe deinem Knecht deine Stärke und hilf dem Sohn deiner Magd. Tu an mir ein Zeichen zum Guten, damit meine Hasser es zu ihrer Beschämung sehen, dass du, Herr, mir geholfen und mich getröstet hast. Psalm 87 Von den Söhnen Koras ein Psalmlied Er hat sie gegründet auf heiligen Bergen. Der Herr liebt die Tore Zions mehr als alle Wohnungen Jakobs. Herrliches ist über dich verheißen, du Stadt Gottes. Ich nenne Rahab und Babel denen, die mich kennen. Siehe Philisterland und Tyrus und Kusch, dieser ist dort geboren. Aber von Zion wird man sagen, Mann für Mann ist in ihr geboren, und der Höchste Selbst wird sie befestigen. Der Herr wird zählen, wenn er die Völker verzeichnet, dieser ist dort geboren. Und sie singen beim Reigen, alle meine Quellen sind in dir. Psalm 88, ein Psalmlied von den Söhnen Koras, dem Vorsänger, nach Machalat Leanod, ein Maskil Heman's des Esrachitas. O Herr, du Gott meines Heils, ich schreie Tag und Nacht vor dir, lass mein Gebet vor dich kommen, neige dein Ohr zu meinem Flehen, denn meine Seele ist gesättigt vom Leiden, und mein Leben ist dem Totenreich nahe. Ich werde schon zu denen gerechnet, die in die Grube hinabfahren, ich bin wie ein Mann, der keine Kraft mehr hat. Ich liege unter den Toten, bin den Erschlagenen gleich, die im Grab ruhen, an die du nicht mehr gedenkst und die von deiner Hand abgeschnitten sind. Du hast mich in die unterste Grube gelegt, in die Finsternis, in die Tiefen, auf mir lastet dein Grimm, und du bedrängst mich mit allen deinen Wogen. Du hast meine Bekannten von mir entfremdet, du hast mich ihnen zum Abscheu gemacht, ich bin eingeschlossen und kann nicht heraus. Mein Auge ist verschmachtet vor Elend, ich rufe dich hertäglich an, strecke meine Hände aus nach dir. Wirst du an den Toten Wunder tun, oder werden die Schatten auferstehen und dich preisen? Wird man im Grab deine Gnade verkündigen, deine Wahrheit im Abgrund? Werden deine Wunder in der Finsternis bekannt, deine Gerechtigkeit im Land der Vergessenheit? Ich aber schreie zu dir, Herr, und am Morgen kommt dir mein Gebet entgegen, warum, o Herr, verwirfst du meine Seele, verbirgst dein Angesicht vor mir? Von Jugend auf bin ich Elend und dem Tod nahe, ich trage deine Schrecken und weiß mir keinen Rat. Deine Zorngerichte ergehen über mich, deine Schrecknisse vernichten umgeben mich wie Wasser den ganzen Tag, sie umringen mich allesamt. Freunde und Gefährten hast du von mir weggetan, meine Vertrauten in die Finsternis. Psalm 89 Ein Maskil von Ethan dem Esrachiter Die Gnadenerweise des Herrn will ich ewiglich besingen, von Geschlecht zu Geschlecht deine Treue mit meinem Mund verkünden. Ich sage, auf ewig wird die Gnade gebaut, deine Treue gründest du fest in den Himmeln. Ich habe einen Bund geschlossen mit meinem Auserwählten, habe meinem Knecht David geschworen, auf ewig will ich deinen Samen fest gründen und für alle Geschlechter deinen Thron bauen. Und die Himmel werden deine Wundertat preisen, oh Herr, ja, deine Treue in der Gemeinde der Heiligen. Denn wer in den Wolken ist dem Herrn zu vergleichen, wer ist dem Herrn ähnlich unter den Göttersöhnen? Gott ist sehr gefürchtet im Kreis der Heiligen und furchtgebietend über alle um ihn her. Oh Herr, Gott der Heerscharen, wer ist mächtig wie du, Herr, und deine Treue ist um dich her? Du beherrschst das ungestüme Meer, wenn sich seine Wogen erheben, so stillst du sie. Du hast Rahab zermalmt wie einen Erschlagenen, deine Feinde zerstreut mit deinem starken Arm, dein sind die Himmel, dir gehört auch die Erde, der Erdkreis und was ihn erfüllt, du hast es alles gegründet. Norden und Süden hast du erschaffen, Tabor und Hermon jauchzen über deinen Namen. Du hast einen Arm voll Kraft, stark ist deine Hand, hoch erhoben deine Rechte. Recht und Gerechtigkeit sind die Grundfeste deines Thrones, Gnade und Wahrheit gehen vor deinem Angesicht her, wohl dem Volk, das den Jubelschall kennt. O Herr, im Licht deines Angesichts wandeln sie, über deinen Namen frohlocken sie alle Zeit, und durch deine Gerechtigkeit werden sie erhöht. Denn du bist ihr mächtiger Ruhm, und durch deine Gnade wird unser Horn erhöht. Denn der Herr ist unser Schild, ja, der heilige Israels ist unser König. Damals hast du durch ein Gesicht geredet mit deinem Getreuen und gesprochen, ich habe die Hilfe einem Helden übertragen, einen Auserwählten aus dem Volk erhöht. Ich habe meinen Knecht David gefunden und ihn mit meinem heiligen Öl gesalbt. Meine Hand soll ihn überlisten und der Sohn der Ungerechtigkeit soll ihn nicht unterdrücken, sondern ich will seine Widersacher vor ihm zermalmen und niederstoßen, die ihn hassen, und meine Treue und meine Gnade sollen mit ihm sein, und in meinem Namen soll sein Horn erhöht werden, und ich bohrenen machen, zum höchsten der Könige auf Erden. Auf ewig bewahre ich ihm meine Gnade, und mein Bund soll ihm fest bleiben, und ich setze seinen Samen auf ewig ein, und mache seinen Thron wie die Tage des Himmels. Wenn seine Söhne mein Gesetz verlassen und nicht in meinen Verordnungen wandeln, wenn sie meine Satzungen entheiligen und meine Gebote nicht beachten, so will ich ihre Abtrünnigkeit mit der Rute heimsuchen und ihre Missetat mit Schlägen, aber meine Gnade will ich ihm nicht entziehen und meine Treue nicht verleugnen, meinen Bund will ich nicht ungültig machen und nicht ändern, was über meine Lippen gekommen ist. Einmal habe ich bei meiner Heiligkeit geschworen, niemals werde ich David belügen, sein Same soll ewig bleiben und sein Thron wie die Sonne vor mir, wie der Mond soll er ewig bestehen und wie der Zeuge in den Wolken zuverlässig sein. Und doch hast du verstoßen und verworfen und bist zornig geworden über deinen Gesalbten, du hast den Bund mit deinem Knecht preis gegeben und trittst seine Krone zu Boden, du hast alle seine Mauern niedergerissen und seine Festungen in Trümmer gelegt, es berauben ihn alle, die vorüberziehen, er ist seinen Nachbarn zum Gespött geworden. Du hast die rechte Hand seiner Widersacher erhöht, hast allen seinen Feinden Freude gemacht, du ließest sein scharfes Schwert zurückweichen und schenktest ihm keinen Sieg im Krieg, du hast seinem Glanz sein Ende gemacht und seinen Thron zu Boden gestürzt, du hast die Tage seiner Willst du dich ständig verbergen? Soll dein Zorn wie Feuer brennen? Gedenke, wie kurz meine Lebenszeit ist. Wie vergänglich hast du alle Menschenkinder erschaffen. Wer ist der Mann, der lebt und den Tod nicht sehen muss und der seine Seele erretten könnte aus der Gewalt des Toten Reichs? Wo sind, O Herr, deine früheren Gnaden erweise, die du dem David in deiner Treue zugeschworen hast. Gedenke, O Herr, an die Schmach, die deinen Knechten angetan wird, die ich in meinem Gewand trage, von all den vielen Völkern, mit der deine Feinde dich herrsch mähen, mit der sie schmähen die Fußstapfen deines Gesalbten. Gepriesen sei der Herr ewiglich. Amen, ja, Amen.